Hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Rayman Origins mit mir, dem Simu 12. Ja, letztes Mal sind wir hier ich glaube, beim letzten Level bei Barfuß zu Berge gsi, im letzten Hauptland oder so. Jetzt kommen wir zum Kletterwetter. Und ihr merkt es vielleicht, ich bin ein bisschen eingerostet mit Kommentieren oder Aufnehmen. Es liegt daran, dass ich schon lange gemacht habe, aber ich probiere, euch die normale Qualität zu liefern, die ich liefere. Und so weiter. Also wie immer laggt es am Anfang ein bisschen. Das ist ein bisschen blöd. Scheiß Fraps. Vielleicht laggt es jetzt mal auslaggen. Da ja bei dem Schnee. Ah, fick dich. Komm los. Lad mal ein bisschen schneller. Also wir sind da der neue Charakter, die komische Frau, und es geht. Ja, ich habe schon lange nicht gespielt. Okay. Hey, es laggt noch, hure Scheiß. Lauf mal flüssig. Ah, hure Kack. Ah, Schiss. Fick die Fraps, ich schwöre. Können wir nicht irgendwie jetzt der Wand entlang laufen? Oder? Ah, fu. Ja, hey, so ein Scheissle. Ja, schau doch. Wer zur Hölle kann so spielen? Hey, juhu. So können wir der Wand entlang laufen. Und den müssen wir befreien. Und das. Oh, Heiland, Sack. Hör mal auf, laggen, du. Du, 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 dum. Ist da unten nicht irgendetwas? Ah, Münze. What the f. Wie schwierig ist denn das, an die zu kommen? Fick die, du Münze. Jetzt im letzten Level, da kann ich mich nicht mehr so um Münzen kümmern. Dann muss ich mich mehr darum kümmern, es überhaupt noch zu schaffen. Dim, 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 dim. Bam. Bam. Stirb. Stirb. Du, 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 du. Münze. Das war ja so offensichtlich und so einfach. Auch noch. Schnee. Juhu, Skifahren. Oder so. Ich bin da auch voll der Pro, nicht? Ey, wie sollte man denn dort raufkommen? Ah. What the hell? Ah, da muss man schlagen, da muss man schlagen, da muss. Hallo, renn. Schlag. Gump. Greift dir das scheiß Herz. Und schwepp. Wow, was macht er da für ein Kamehameha da? Hure Typ. Ey, what? Oh, jetzt habe ich da ganz viel verpasst. Ich bin der Pro. Der Pro. Ja, ich bin der Pro. Zuerst mal ganz viel umzupassen, einfach mal runterfallen. Das ist Simon 12 Style. Renn! Schlag, Gump! Bist dumm. Oder so. Schweb! Hab die, Gump! Kamehameha Style, der Typ. Wow, wieso bin ich jetzt weggespickt? Hey, wie kommt man jetzt zu dieser Fick die Münze, ich schwöre. Stirb, stirb, stirb. Stirb, stirb. Hey, stirb! Pissa. You go, man. Finde ich auch. Okay, vielleicht ist da hinten nicht noch irgendetwas? Irgendwie? Oh, come on. Sicher schon ein Käfig verpasst. Verpasst. Was ist dort oben? Was ist dort? Ey, wie es da einfach so geil flach drückt. Was ist denn mit dem Charakter los? Stirb! Und kommt da rein, ja. Ja, nein. Vorsichtig. Schweben. Nein. Warten. Immer schön taktisch, der Simon 12 hier. Unterwegs. Und geschafft. Lag. Schlag, stirb. Bam. Alles zerstört hier. Wow! Ja. Sehr nett. Haben sich die Entwickler mal gedacht, so, jetzt sind wir mal ein bisschen unfair. Findest du nicht auch? Ja, das ist eine super Idee, mal ein bisschen Unfairness braucht das Spiel ja. What the fuck? Wie aggressiv sind die kleinen Typen hier? Münze habe ich ja schon genommen. Die ist jetzt weg. Ja, das ist. Ja. Das war der Plan gewesen. Simon 12 hat immer einen Plan und das. Wow! Ey, wieso spicke ich da so weg? Lokopathie, sag ich nur. Ja, what the? Ah, wow. Ja, das sind sehr faire Typen hier. Okay. Ja, natürlich. Schlag mal den zu tot. Ja, Feuerball. Sehr nett. Ja, der Kamehameha-Typ ist das. Ey, wie ich die Steuerung hasse, dass man will doch gegen raufkumpen, nicht gegen runter. Meine Güte. Das blöde Wandlaufen liegt mir überhaupt nicht. Kann man viel zu wenig. Ja. Stirb, du Kamehameha-Typ, ich schwöre. Ja, schaut! Ja, weil rauf und nicht runter. Ist so schwierig, Mann. Ja, fick dich. Ja, Kamehameha-Typ. Wir kennen dich, du bist ein Hurensohn. Jetzt weiss ich schon mal, wie der Part heisst. Kamehameha-Typ. Hallo. Ah. Ih. Ja, ich drück die Flak. Blablabla, ich drück die Flak. Blablabla, ich kann nicht mehr reden. Ich drück die flach, so. Ich sollte mal in die Logopädie, Mann. Ja, schau, wie es der spickt. Ich kann es ja gar nicht kontrollieren. Hey, ich will zurück. Ha. Ja. What the hell? Ding, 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 ding. Ja. Augen. Ich wollte auch gar nicht wollen schlafen. Reg mich nicht auf. Nein, es hat ein Help gehört. Ja, ganz klar ein Help gehört. Da hinten einer. Help me. Jan! Boah. Jupp. Fick dich. Shut up. Ja. Ja, ich muss da rauf. Nein, da rauf muss ich nicht. Wo ist das Help Me? Da unten. Ich wette, es gibt auch so. Ja, what the? Ah! Wow. Da hinten. Jetzt Wanderun Action. Unkontrollierbar. Stirb. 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 So. Hey, ein Käfig. Ich hab schon gemeint, wir finden gar keinen. Aber die Frau ist auch schlecht. Ja, mit der kann ich nicht gut umgehen. Juhu. Stirb. Hä? Hang. Ja, was? Wow. Beruhig dich. Zuerst mal alles töten. Und man kann noch runterfallen, oder? Wenn das der Fall. Oh, what the fuck? Okay, das ist noch eigentlich eine coole Erfindung. Dum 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 dum. Stirb, Kamehameha-Typ. Nein! Hab's gewusst! Weil man die einfach nicht. Oh, vielleicht, weil ich dauernd Sprint-Taste drücke. Auch das. Nein. Stirb! Ja, Mann! Ich muss nicht mehr die Sprint-Taste drücken. Fick die Sprint-Taste. Fick die Kamera. Okay. Okay, ich schaffe das. Ja. Gut. So, jetzt ganz ruhig da ausbretschen. Kontrolle pa. Hallo? Aha, da hinten durch. Ja! Möglich, ja. Nein! Boah, ist das schwierig, hey. Fick dich zuerst mal. Und dann muss man da hure schnell rüber. Ja, und die Münze, wie es da, habe ich eigentlich gar nicht her wollen. Also nochmal, komm. Das schaffe ich, brauche ja da so lange wie am einzelnen Schatzlevel. Oh, das raged. Boah, das mit dem Wandlaufen, hätte ich sicher weglassen können. Schieß nur an. Ah, fick dich! Wieso kann er das nur in so einem Zaubermodus, oder was? Ja, ich ficke auf die Münze. Hallo, hallo. Und jetzt, hui, 5 mit Lums. Ja, da ist das Ende. Oh, noch mehr Kamehameha-Typen, ich glaube es ja nicht. Sind jetzt hier neue Hauptgegner, oder? Stirb, du Kamehameha-Typ. Und befreie dir, Wichser. Ich habe einen Käfig verpasst. Das schlechteste Part ever. Einfach nicht mehr Frau nehmen, dann läuft's. Boah. Boah, bin ich schlecht. Meine Fresse. Dim, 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 dim. Aber ich wollte es ja gar nicht zu 100% durchspielen, sondern zu so viel Prozent wie auch immer. Also, der hat sicher wieder meinen sogenannten Wecker gehört. Der hat wieder mal geläutet und darum ist wieder mal Zeit abzustellen, beziehungsweise, wow, 100, behindert, den Part zu beenden. Wir sind ja schon am Ende von diesem Level. Also, das wär's für heute. Bis nächstes Mal, um 12. Tschüss.